...in der Innenstadt von Bikini Bottom und berichte live über die Ereignisse. Alle in Bikini Bottom werden sich vor mir verneiden. Gib das böse Weg! Ihr Riesenplankton kämpft gegen etwas, das ein dicklicher rosa Seestern in Unterhose zu sein scheint. Gib auf, Seesternmann! Die Plankton-Armee ist unbesinnbar! Und es scheint, dass Plankton jetzt Autos nach seinem Gegner mit den fünf Spitzen wirft. Aber zunächst das Wetter. Und? Kannst du dem hier ausweichen? Du bist kein Gegner für meine atomare Mächtigkeit! Wer ab jemals von einem Seestern-Superhelden gehört, muss ich denn immer alles selber machen! Vergiss es! Ich bin blauer und grösser als du! Halte Deutsch, Seesternmann! Auf, Ruh, Pass! Seesterne sollten Platz sein! Achtung! Gleich gibt's einen Autounfall! Fürchte mich! Ein guter Held stürzt dich immer auf die Finger! Los, Seesternmann! Los, Seesternmann! Hey, das kitzelt irgendwie! Bereite dich darauf vor, zerschossen zu werden, Seestern! Häng an die Hände, Seesternmann! Bereite dich darauf vor, zerschossen zu werden, Seestern! Verfluchter Seesternmann! Juhu! Los, Seesternmann! Junge, du hast es so gewonnen! Junge, du hast es so gewonnen! Also we gleich hier, hehehehe! Lesenmann! Häh! Ton-Konto, du hast nicht gesagt! Sieh, du hast es so gewonnen! Kanzler! Wo? Das war's! Wenn ich den Weg verläuert, Komm schon, Seesternmann! Du brauchst die Kraft des Schwammens! Sieesternmann, du bist unser Mann! Sieesternmann macht da unten einen hervorragenden Eindruck! Ah, du hältst dich wohl für sehr schlau, was? Nimm das! Das war klasse, Seesternmann! Das ist eine unglückliche Zwangslage. Aber zum Glück ist mein Griff fest und unerschütterlich. Vielleicht sollte ich dir ein wenig helfen. Du spielst verstecken, was? Lauf so schnell du kannst! Du bedauernst mir zu klein, das Ding! Wenn du bei dem Kopf zum Schluss bist, vorhin wren die Pflege ist nichts fürs Zwang! Ich bin einig。 6. 5. 5. 12. Ich bin froh, dass du endlich hierher gekommen bist, Seesternmann. Nun, das ist der Schrumpfstrader. Das Problem ist, er verschwindet immer unter diesen Lupen. Das ist mächtig ärgerlich. Wenn du ihn geschnappt hast, dann lad ihn auf und schieß. Ich hoffe, das hilft. Ich muss gehen. Ich muss gehen. Ich muss gehen. Du kannst es schaffen, Seesternmann. Hast du gesehen? Ich habe mich versteckt und war geschützt. Sie schaffen es, Seesternmann. Okay, jetzt bin ich besser. Du kannst es schaffen, Seesternmann. Das sieht nicht so rosig aus, wie ich dachte. Ich让 mich zu sehen. Ich bin froh, dass du auch die Tachkathäme wirst. Du kannst es schiefst. Ich werde mich nicht nur aufbefangen. Ich werde dich nicht fühlen. Ich werde mich nicht verlieren. Ich werde mich nicht die Tachkathäme wirst. Ich werde mich nicht verlieren. Ich werde mich nicht verlieren. Vielen Dank.